Neubrandenburg zeigt seine Solidarität mit der Ukraine. Aus diesem Grund wurde vor dem Rathaus neben der Deutschen und der EU-Flagge auch die blau-gelbe Flagge der Ukraine gehisst. Darüber informierte die Stadt Neubrandenburg auf ihrer Facebook-Seite. Zu sehen ist ein Bild des Oberbürgermeisters Silvio Witt im Hintergrund die Flaggen. Im dazugehörigen Text steht, dass man bereits Vorbereitungen treffe, um die ukrainischen Kriegsflüchtlinge in der Viertorestadt aufzunehmen.